Gott Israel. Danke, Baruch David, den Heiligen Preisrat und Feirat Gottesdienst, Jesus. Ungezwungen, Baruch David. Ich brauche die Katraspia, Baruch David. Herr Jesus, danke, Baruch David, die Kivetu, Baruch David. Die Haltung bei, Baruch David, Jesus. Kakimanatu, Baruch David. Führe du und leite du, Herr. Du hast den Maßstab, den Mittelpunkt an der Gemeinde, Baruch David. Und an Maru Jeepen, Jesus. Führe den Herr. Können hören, Jesus. Kemarekana Premaresia Baruch David. Die Hunasti, die Stimme, Baruch David. Geist du von David. Berühre jedes Herz, Baruch David. Führe und leite den du, Heiliger Geist, Herr. Oh, Manatu, Baruch David, Herr. Rati du, Herr, an Maru Jeepen, Herr. Verändere du mir, Baruch David. Nur du die nötig und dazu, Herr, die was verändert, Baruch David. Auf Geist, auf Leib und auf Marisela. Baruch David, Herr, mit der Weg, Herr. Und in Reda, Herr, die was geliefert hat. Befreien von Männern selbst, Baruch David. Die haben die Männer und Rom, Herr. Dann leben weg, Baruch David, als Person ist. Herr, und auch du, Herr, mit dem Geist, Herr, im Vorschein an Marujiben, Jesus. Die was Licht da auf der Welt. Baruch David, die was Zeugnisse, Baruch David. Herr, die dir Kasprei, Herr. Ja, Baruch David, eine Finsternis, Baruch David. Du, Baruch David, eine Finsternis, Herr. Und Herr, der Kasprei, Herr. Lauter, eine Finsternis von dir an. Herr, du bin Licht der Welt, Baruch David. Herr, lasst uns leuchten, Baruch David. Chachimenam, Baruch David. Und die Heiligula, Baruch David. Dein Wort befreit Baruch David. Von Männern selber, Jesus Christus. Von allem, Baruch David. Befreit die Heiligula, Baruch David. Und Herr, Gretu, Baruch David. Denn wir brauchen Befreiung auf Geist, auf Leib und auf Seele, Jesus. Wir brauchen Befreiung von Männern selber. Was du Paulus benehrt, Jesus. Nicht mehr ich lebe, sondern Christus lebt in mir, Baruch David. Und komm und die Jibas, Baruch David. Komm und die setzt das rum an Maru Jeepen, Herr. Und dann die Führung und Leite diesen Gottesdienst, Baruch David. Der lauter Bäcker hindreht und steril, Baruch David. Ich war lauter, Herr, gefangen, Baruch David. Mit Pandau, lauter, heute tut er hier, Baruch David. Und statt Launes kennt mit dem ihre Herr, Baruch David. Denn du dann mit der Autorität, Baruch David, über den Feind zu herrschen, Baruch David. Und du halt der Herr an Maru Jeepen, an deine Gemeinde, Baruch David. Alle Ehre gebührt dir. In Jesu Namen. Amen. Amen. Ich glaube, mit dieses Gebet, dieses starke Gebet, dieses Befreiungsgebet, gehen wir auch gleich in das erste Lied. Und ja, Franco Divskai, die Lobrassi, Preis Rassi Devles, das können wir tun durch Gesang, durch Zeugnisse, wie auch immer. Aber ich glaube, Gott freut sich auf dein und meinen Lobpreis. Ha? Amen. Halleluja, vamos a ver un paso a la Biblia.
Ich vertrau auf die bist und die Welt nicht du. Amen. Ich vertrau auf die bist, was kann in die Hilo? Locamente tu segnen. Ich vertrau auf die bist und die Welt nicht sabe. Ich vertrau auf die bist und die Welt nicht sabe. Jetzt wieso? Jetzt wieso? Amen. Ich hoffe, du wurdest gestärkt, weil Gottes Kraft ist hier, sein Geist ist hier, Givanko war gerade, Bazales. Und ich denke, wenn wir gestärkt sind und Gott schenkt Heilung, und wir wollen auch nicht vergessen, für Kranke zu beten. Und vielleicht Opal, Giovanni. Wir haben einige Kranke, selbst meine Mutter ist im Krankenhaus, auch für sie wollen wir beten. Morgen wird sie operiert. Und ich denke, sonst für alle anderen Kranken natürlich auch, wollen wir an sie denken und dass der Herr sie segnet. Ja? Giovanni? Danke, Gott, liebes in dem wunderbaren Namen Jesus, der kann Zugang, Herr, in das Allerheilige, den Thron der Gnade, der Barmherzigkeit. Dann kamen erst mal zuerst der Menge Jesus, die haben es hasst, der Herr, die Gegenwart, der Grab, diese Kämmerat, diese zwei Graben, Gott ist allmächtig, der Heil Jesus, der Gott ist Grab, er ist unmächtig, Jesus, der ist selber, Herr. Wir lauter die und da, dass du dir lauter Teni Herr. Herr, nach und Zelle Nassle bauen, weltweit Jesus. Auf jedes einmal Gebete an den Thron Jesus. Die Frage bauen Jesus. Ich weiß, dass du Tränen und gibst Jesus, lässt du die Situation bauen, die befreien lässt und hacken lassen. Hacken Mui bauen, die bekennen Helden Jesus. Hacken sie bauen, die ja, wer den Namen des Herrn anruft, der soll gerettet werden. Jesus, mit Verzagen. Schenke Gnade. Schenke Gnade von Hack und Nass. Weil so da ja, wenn du ganz sagen, warum ich vergräbt, du erst mal an, die Grundsicherheit Jesus.
Denn du bist der Weg, Herr. Du bist die Wahrheit, Jesus, Herr. Du hast lieben, Herr, du hast Schädel, Herr. Also die liebe Dreh, Jesus, Herr, du schenkst nicht viele Baudete, eine Fülle Baudete, all die Herrlichkeit, der Prophet, Mensch, Jesus, Herr, vielleicht die Bello Baudete, weil der Fürst des Lebens, Herr. Weil die Quelle von Leben und lieben, Jesus, Herr. Herr, segne auf Jesus, Herr. Segne meine Menschen, Baudete, meine Familien, Baudete, Transplantationen. Und schenke den Baudete, das hast du von der Prophet, für Leibheit zu mir sehen. Dem Versucher, Herr, und das dann auch das Lied, Herr. Dank, in Jesu Namen. Amen. Amen. Möchtest du noch Wunder und Zeichen sehen? Ha? Wir dürfen Wunder und Zeichen sehen, wenn wir glauben. Und Django, Dütigili, geben wir das zweite Lied, wo Gott uns einladet, dass wir heute kommen dürfen im Hausgewalt Wuda Hebrä. Und die Tür steht auf für mich und für dich. Ha? 51, ja? Immer, aber wir kommen in Anbetung. Na, da können wir die heute 51. Anto Gaudives. Kann passieren, ha? Das ist live. Ah? Anbetung 51. Sorry. So, jetzt aber. Anto Gaudives. O Budai Kanapé. Junto. Oio. Jatu Kanare. O Budai Kanapé. Amen, ihr könnt euch kurz setzen. Ich hoffe, es ist auch dein Wunsch. Die Kameto immer wurde damit du Jesus Pandel. Amen. Und nicht nur damit Kovelto, ha? War kann aber schon Opfer.
Shalom-Gemeinde, der Opfer die Nachlauter für euch, ja. Aus der Breitbetrag hätte ich noch mehr, dann steht es Breit. Halleluja, Baruch, danke schön. O Vater, glatt die Utroben und wahr, Vater Jesus, und Gnade, Dankeschön, Baruch, Jesus, Herr. Dankeschön, die Keramik, die sind die Umkehr, Baruch, Jesus. Dankeschön, Vater, die haben getroffen in der Gemeinschaft mit dir, Baruch, Jesus, Herr. Dankeschön, Jesus, wenn auch Herr, ich Kalbe, Baruch, Jesus, ich Kalbe die Ordnung, wenn war, kennt die Baruch, Jesus, Herr. Keine Bekannt und an, Vater, Jesus, Herr. Frage wir dann Kramen, Jesus, frag du Menschen, was geht war, und nach dem Ruf, Vater, Jesus, Herr. Du dann Kramen, was tut die, Jesus, Herr. Sie bleiben reinigen, Vater Jesus, die haben frei waren, Jesus, Herr. Frei von den Sünden einmal waren, nur durch die waren, Herr. Nur durch die Murat, Jesus, Namen gerecht und rein, also die Dämpfe waren, Jesus. Ja, ich habe für die dankbar waren, einfach, Herr. Ja, manchmal mit Vertragen war es selbstverständlich, Vater, Herr. Die Benahe Jesus für Zeige wegen die waren, Jesus. Aber ach, das, die Opfer waren, als wertvoll waren, Jesus, Herr. Der Preis ist gut, Vater, und wenn er gleich kam, ist es nie wahr, Jesus, Herr. Kann gelassen, wo Rat in Anspruch machen darf. Wir dann Rahmen, Jesus, Herr. Frag Moment schon der Idee, was Jesus, Herr. Frag Moment schon der Idee, Vater, Jesus, Herr. Und wir dann Rahmen, Jesus, wenn die Gnade segnen, mit auch diesen Namen, Jesus, Herr. Halleluja. Amen. Die Warte kann jede Kästchen mit dran, ich bin froh. Amen. Danke, Dama, wenn es so die Ehre hat. Ich bin froh, dass Jesus mich gefunden hat. Wenn ich war verlassen und allein. Ich suchte meine Freundschaft hier auf Erden, doch es war umsonst. Jesus war mir nah in meinen Sorgen. Er gab meinem Leben einen Sieg. In Jesus durfte ich den Freund erkennen, der mich niemals enttäuscht. Darum will ich für ihn singen, ihm mit meiner Stimme dienen, dass es hört, wie dankbar ich ihm bin, er ist hier ganz nah bei mir. Danke, Jesus. Jesus ist hier ganz nah bei dir. Ich bin froh, dass Jesus mich gefunden hat. Denn ich war verlassen und allein. Ich suchte meine Freundschaft hier auf Erden, doch es war umsonst. Jesus war mir nah in meinen Sorgen.
ganz nah bei uns. Amen. Ich will dich kurz setzen. Jesus ist bei uns, ha? Einfach Dankeschön, ja, für seine Gegenwart. Til Deve Koi. Und ich habe heute Morgen etwas gelesen, was ich euch weitergeben möchte, ganz kurz. Und ja, der Bruder hat das vorhin 3- und 4-mal wiederholt und gebetet und hat auch gesagt, was uns befreit. Ha? Sein Wort befreit uns. Und Jupuchas oder hat gebetet, von was brauchen wir Befreiung? Manchmal von uns selber. Ha? Manchmal von uns selber. Du kennst deine Gebundenheiten besser als ich. Ich kenne auch meine Gebundenheiten. Und ich brauche frei. Ja, einfach etwas frei. Der Galaterbrief, Kapitel 5, Vers 1 sagt uns, so besteht nun in der Freiheit, zu der Christus euch befreit hat. Und lasst euch nicht wieder ein Joch oder in ein Joch der Knechtschaft spannen. Und vielleicht aber nur hart lab, kann du oh. Aber wichtig ist, Männer die krass sind frei. Das Wort sagt uns hier klar und deutlich, es ist eine Anweisung, halte dich frei. Denn heute, wenn wir Christus haben, oder das Wort sagt, der den Christus frei gemacht hat, der ist frei. Ja? Oder wie oft proklamieren wir dort, wo der Geist des Herrn ist, da ist Freiheit. Ja? Und vielleicht nicht nur Freiheit in der Skoli und Freiheit, sondern auch da sollte Freiheit sein von jeder Sünde und von jeder Gebundenheit. Kann man aber predigen, aber Krenopral, aber das hat nicht so auf den Herzen. Und das Wort sagt uns klar und deutlich, dort, wo der Geist ist, da ist Freiheit. Ja? Umso mehr wir den Geist in uns haben, umso mehr Freiheiten haben wir. Wir müssen nicht mehr sündigen. Wir können, aber müssen nicht. Wir haben wieder gar gezwungen, ausgehen. Weil die haben wieder gar unter der Macht der Sünde. Weil die Macht, müsst ihr euch vorstellen, früher vielleicht gab es diese, oder ist immer noch diese Macht da, aber es gab Jesus noch nicht. Jesus war noch nicht da, wir hatten noch keine Auferstehung. Wir hatten noch nicht Pfingsten, wir hatten noch nicht den Heiligen Geist. Und diese Macht der Sünde ist wie eine Decke. Aber diese Decke wurde genommen. Diese Decke ist frei, man wurde gar. Denn man brauchte Krassbuttergänge, Schlachtopfer. Wir müssen nicht jeden Tag 3.000 und 4.000 bringen. Man brauchte Wälder immer so nur Bakro, den wir jeden Tag mitführen müssen, weil der Zugang frei ist. Die Kravas, dann ein Betra. Aber ich glaube, heute bewegt Rassmann, ich denke, vielleicht hat Gott erst heute Morgen nur zu mir gesprochen, aber ich wollte es euch weitergeben, weil der Bruder das bestätigt. Heute, was frei. Frei von unseren Gebundenheiten, frei von Ängsten, die unser Leben bestimmen, frei von Depressionen, frei von Krankheit, wie auch immer. Okay, wir wollen zu einem Zeugnis kommen. Wir haben ein bisschen spät angefangen und kommen in Maroprano Marcellino. Ja, du hattest auch Geburtstag. Ja, ja, aber bei weiß ich nicht, ob ich Latte aufrufen darf. Gut, der macht es weg. Stromgemeinde, das Altemann und Schubagala, Brauerei Jesus Christus, Zeugnis, ja, das habe ich vorbereitet, auch David Benay, die bereit als mit Glan, sondern an keine Situation, die David Maschkamendi, nach der 2 Jahren, ich habe das vom Hotel Lucia. Wir sind sehr dankbar. David die Schrinkras Gnada, Palmandi, Palma Familia, den Joe Bali Udrom mit reinen Herzen, was man Bali rein mit der Frau Heilhurat, auf den Schraub für Hakubral, für Hakipay, die haben gebunden oder heu, dass man einfach hin, oder die haben schwach bei Rama, dass man in Kramaro Sibre und Mogamen ganz nebels von David Bali Firel und Leitrell und vor allen Dingen mit der Frau Heilhurat, dass man rein Tovela. Ja, David Signelmen, erstmal Dankeschön nochmal, aber auch Zella Prala und Peña, und da ist ein Postaro von 45. 45. Viel Raum haben wir gar nicht, viel Raum hat 20 Jahre älter. Ja, ja. Auf jeden Fall. Dankeschön für Tamara Glückwünsche heute. Lauter Dannmann, mein Geschwister, Peña und Prala. Und in der Fokussierer Geschenke, wir vom Teister und Gaudis überschüttet mit Geschenke. Ja.
Marcela Brala und Penja und Kinan Mangi Fetzi, Finja und so eine geile Umkehr. Aber Dankeschön für Marcela Geschenk, die Eulom, Ma Brala, Ma Penja und Brala Kinan Mangi Fetzi, sehr barer Fetzi. Und abgeholt Prales gibt am Gois bis auf Baro, wo Gart, den Hoflei Lohn noch bis auf Tut, aber Selo Mangi, wenn Gamma auf Daily, die Low Daily, Dankeschön, Ma Prala, Ma Penja, der sich Eltern, heute kann man bloß benell, ohne Bares da Geschenke heulung, die wie Schwarz von Hakujek, und Segen von ein paar Leben und Jesus Christus. Medjino, kol is alauta Kutschko, heulung, Schenkuduk, auch dies und das da. Aber dann kann heute Tante, wenn man die von Tamaro sie, go sehen, die Wünsch kann man nie, go jetzt noch unter der Moldu, ach, Gott sei materiell kommen. Aber nichtsdestotrotz, ma Prala, ma Penja, Dankeschön für Gott sei Geschenke. David segnen Eltern. Amen. Und kann er auch mal sehen, David. Willst du was sagen oder? Nein. Okay. Ich bin auch froh, dass Jesus mich gefunden hat. Amen. Das ist das Allerwichtigste, dass wir uns von Jesus finden lassen. Amen. Aber weißt du, wenn dich Jesus erwählt hat, dann kannst du dich verstecken, wo du willst, wie Jona. Jesus findet dich. Amen. Lasst uns doch zusammen beten für die Geschwister. Amen. Das Wichtigste von allem, wenn wir sie segnen. Amen. In dem wunderbaren Namen Jesus. Vater, wir danken dir, Herr, für die Brüder, Herr. Und immer für die anderen, Jesus, die Geburtstag hatten, Herr, segne sie. Lass sie wirklich, Herr, auf rechten Straßen willen, um deines Namens willen, Herr, leuchten, Herr, für dich in dieser Welt, Jesus. Vor allen Dingen, Jesus, segne sie, erfülle ihre Herzen mit deiner wunderbaren Liebe von Golgatha, Herr. Dass deine Liebe größer und größer wird in ihrem Leben, Jesus Christus, Herr. Und die Freude an dir, Herr, soll ihre Stärke sein, Jesus. Herr, wir brauchen, Jesus, deine Kraft, Herr. Wir brauchen deine Gegenwart, deine Heiligkeit, Herr. Segne die Brüder, Herr. Lass sie für dich leuchten, Herr. Herr, lass sie reden von dir, Jesus, wie dein Wort sagt, Herr. Da, wo sie hingehen, Herr, sollen sie deinen Namen groß machen, Jesus. Führe und leite sie auf all ihren Wegen. Und so wollen wir sie segnen mit ihren Familien, Herr, mit allem, was sie sind und was sie haben, Herr. In dem wunderbaren Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes, in den Namen Jesu Christi. Amen. Segne sie. Amen. Vielleicht noch ein Gebetsanliegen, dann gehen wir aber auch gleich mit 3 Lieder in die Anbetung. Ich glaube, es ist gerade wichtiger denn je wieder, wenn wir das hören, auch für Israel zu beten, Israel zu segnen. Roske, es ist das auserwählte Land Gottes und schon nach Gott die Kriege und Sonstiges. Und ich glaube, jeder von uns ist darauf bedacht, die Himmel Friede haben. Jeder von uns ist darauf bedacht, dass wir in Frieden leben können. Und momentan hängt leider auch viel davon ab. Es ist so. Und vielleicht, wenn ihr möchtet, als Gemeinde stehen wir einmal gemeinsam auf. Und welcher Bruder dieses Brennen im Herzen hat, dafür zu beten, mache sich doch auf als Sprecher. Vielleicht Marobral,
und Jackie, genau, und Petra als Gemeindeerkenntnis. Und dann gehen wir mit 3 Liedern in eine Zeit der Anbetung und wollen uns vorbereiten auf das Wort, auf die frohmachende Botschaft, auf Gottes lebendiges Wort, worauf wir gespannt sind. Ha? Amen. Mucco do Vascarei. Unser Herr.
deinen Thron, o Herr, und singen dieses Lied als Lob für dich. Wir dürfen dich, Jesus, vor neuer spüren, denn deine Gegenwart ist lieb. Wie groß und mächtig, Herr, sind die Wunder, die du tust, dass Menschen es erkennen, dass du lebst in deiner Heiligkeit. Regierst du deinen Volk mit Liebe und mit deiner Gerechtigkeit. Halleluja, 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 Halleluja. Vor Ehrfurcht treten wir vor deinem Thron, o Herr, und singen dieses Lied als Lob für dich. Wir dürfen dich, Jesus, vor neuem spüren, denn deine Gegenwart ist lieb. Wie groß und mächtig, Herr, sind die Wunder, die du tust, dass Menschen es erkennen, dass du lebst in deiner Heiligkeit. Regierst du deinen Volk mit Liebe und mit deiner Gerechtigkeit. Halleluja, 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 Halleluja. Wie groß und mächtig, Herr, sind die Wunder, die du tust, dass Menschen es erkennen, dass du lebst in deiner Heiligkeit. Regierst du deinen Volk mit Liebe und mit deiner Gerechtigkeit. Amen. Bevor wir in das letzte Lied gehen, kann man vielleicht noch das Suche da, oder ich denke, wir wollen auch uns dafür einsetzen, für das Zelt, was jetzt die nächsten Tage ist in Heidelberg. Auch dafür wollen wir beten, dass da Frieden ist, dass da eine gesegnete, wunderbare Zeit ist. Osten bei den Inodebel Hikoi und mit den Akaman in der Côte Petrel, dass einfach der Weg da frei ist, geöffnet ist, dass Menschen da kommen, zu Gott finden und vor allem, dass Frieden ist. Kino? Einigkeit, Frieden,
Amara Reyes, willkommen Karin. Heiliger Geist, du willkommen. Waschkamendi, Halleluja. Oh Lord, Katashechara, Jesus. Oh, Heiliger Geist, Jesus. Jesus. Ja, Katashechara, Jesus. Amara, Ketniki, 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 was wir noch keinen. Jeden Morgen Penneski. begrüßen Shechara Katashina Jesus. hab mich so, dass ich kein Tag sende mir, Herr Jesus, deinen Tröster, meinen Freund. Aber machen Sie Jesus lecker. Hab mich so an ihn gewöhnt, dass ich ohne ihn kein Tag nicht leben kann. Penneski. Morgen. Guten Morgen, erfülle mich von Herrlichkeit. Guten Morgen, heiliger Geist. Erfülle mich von Herrlichkeit. Oh, Heiliger Geist, von Atem. Jeden Morgen steh ich auf und begrüße meinen Freund, heiliger Geist. Damit mich erfüllt mit seiner Liebe, seiner Kraft und Herrlichkeit. Sende mir, Herr Jesus, deinen Tröster, meinen Freund, heiliger Geist. Hab mich so an ihn gewöhnt, dass ich ohne ihn kein Tag nicht leben kann. Guten Morgen, heiliger Geist. Erfülle mich von Herrlichkeit. Guten Morgen, heiliger Geist. Erfülle mich von Herrlichkeit. Ja, ich singe für dich, Herr. Oh Gott, singe für dich, Herr. Oh Gott, denn dein Name steht als höchstes in der Welt. Nur dir allein gebührt der Lohn. Amen. Amen. Kommt zu mir, die ihr mühselig und beladen seid. Ich bin für euch da.
Unruhe weg, dass Jesus hat ja Unruhe, warum ich der Weg der Jesus die Frieden, die Chilikai, warum die erste Reihe, warum die, warum sie, warum die Gedanken, warum die Belage, die kann ich segnen ist. Amen. Halleluja. Dankeschön, Jesus, Herr. Für Offenbarungen, Jesus, Herr. Wunderbar. Was die wohl ab, Jesus. Hauptsache. Waren wir bereit? Lebe Kamera Kreb, das wohl ab. Ja, liebe Gemeinde, auch ich begrüße euch in dem wunderbaren Namen unseres Herrn Jesus Christus. Ja? Und ich bitte euch doch, wem es möglich ist, dass wir zusammen aufstehen, nicht für mich, sondern für das Wort, denn wir wissen, das Wort ist heilig. Ja, Gott Vater, ich sehe jetzt, Herr, auch wenn du da und wollten, Jesus, Herr, führen kann, Herr, die leiten kann, Herr, die Oladen, Jesus, Herr, man tut lecker so, Gott Vater, ich sehe jetzt, Herr, gar Herr vom Geist und Herr, fühlen man kann, Jesus, Herr, ganz nah, gebrauchen, Jesus, Herr, liebe Herr, Oladen, Jesus, Herr, du machst die Wahl, Jesus, Herr, der kann Jesus, Herr, lass Jesus, Herr, innerhalb Gott, Jesus, Herr, und du in die Gebetswelt schauen, was nicht nur Hörer, Herr, sondern auch Täter des Wortes, Herr. Kann ich segnen, Herr, und leiten, Herr, du heiligen und mächtigen Herr. Amen. Halleluja. Ja, Geschwister, und zwar, wir waren vorne, bevor wir angefangen haben, waren wir hinten und wir haben Teile angesprochen, die sich in der Predigt wiederfinden. Und das war eigentlich schon die Bestätigung. Und jetzt gerade haben wir noch den Heiligen Geist gehört, kommt zu mir, wie ihr mühselig und beladen seid. Aber wie kommst du zu ihm? Ha? Wisst ihr, manchmal ist es uns gar nicht bewusst, wer eigentlich Jesus ist. Unsere Sorgen, unsere Probleme, unser Alltag, ja, lassen uns eigentlich vergessen was Jesus in deinem und in meinem Leben schon bewirkt hat. Ja? Und vielleicht bist du noch in diesem Sturm, was Albert gerade da hinten angesprochen hat. Ha? Vielleicht bist du schon draußen, aber vielleicht bist du immer noch in den Sturm von Sorgen, Problemen. Wie gesagt, dein Alltag nimmt Überhand, Krankheiten. Und wenn wir uns in Matthäus 14 mal 22 bis 24 ansehen, spricht der Herr: Nun drängte Jesus die Jünger unverzüglich ins Boot zu steigen und ihm ans andere Ufer vorauszufahren. Er wollte inzwischen die Leute entlassen, damit sie nach Hause gehen können. Als das geschehen war, stieg er auf den Berg, um ungestört zu beten zu können. Spät am Abend war er immer noch dort, ganz allein. Das Boot befand sich schon weit draußen auf dem See und hatte schwer mit den Wellen zu kämpfen, weil starker Gegenwind aufgekommen war. Wisst ihr, wir hatten diesen Sturm auch hier in Hamm. Manuel war im Krankenhaus, wir haben lange Zeit gebetet. Mine war drin. Ja? Bruder Standa, aber der Herr hat Gnade geschenkt und sie sind alle, soweit es geht, wohlauf. Ja? Wir haben geliebte Menschen verloren, aber auch da war Gott präsent.
Er war immer da. Aber was können wir als Kinder Gottes tun, damit wir für uns und für unsere Mitmenschen ja einfach gebrauchbar werden? Ha? Der Epheserbrief sagt uns, der Epheser 6 von 11 bis 17, legt die ganze Waffenrüstung Gottes an, die Gott für euch bereithält. Ergreift alle seine Waffen, damit werdet ihr in der Lage sein, den heimtückischen Angriffen des Teufels standzuhalten. Denn unser Kampf richtet sich nicht gegen Wesen von Fleisch und Blut, sondern gegen die Mächte und Gewalten der Finsternis, die über die Erde herrschen. Gegen das Heer der Geister in der unsichtbaren Welt, die hinter allem Bösen stehen. Deshalb ergreift zu allen Waffen, die Gott für euch bereithält. Denn wenn dann der Tag kommt, an dem ich die Mächte des Bösen angreifen, seid ihr getrost und könnt euch ihnen entgegenstellen. Ihr werdet erfolgreich kämpfen und am Ende als Sieger dastehen. Vers 14. Stellt euch also entschlossen zum Kampf bereit. Bindet den Gürtel der Wahrheit um eure Hüften. Legt den Brustpanzer der Gerechtigkeit an. Vers 15. Und tragt an den Füßen das Schuhwerk der Bereitschaft, das Evangelium des Friedens zu bereiten. 16. Zusätzlich zu allen ergreift den Schild des Glaubens, mit dem ihr jeden Brandpfeil unschädlich machen könnt. Denn der Böse, gegen euch abschießt, setzt den Helm der Rettung auf und greift zu dem Schwert, das der Heilige Geist euch gibt. Dieses ist das Schwert, das Wort Gottes. 6 Teile, die du und ich ergreifen können. Der Herr hat dir Waffen gegeben. Aber wenn es eine 6. gibt, dann gibt es auch bei Gott immer auch das 7. Und das, liebe Geschwister, vernachlässigen wir zu unserer Schande. Ich rede selbst zu mir. Es ist das Gebet. Ich möchte euch mal, trotz unserer Waffenrüstung, haben wir für uns im Grunde nur uns alleine verteidigt, um unsere Verteidigung gekümmert. Die einzige Angriffswaffe, die das Schwert des Geistes, und die reicht nur, soweit der Arm reicht. Doch man ist doch nicht am Ende angelangt. Wenn in der Bibel 6 gute Dinge aufgezählt werden, wenn es 6 gute Dinge gibt, dann gibt es auch noch ein 7. Dies gilt auch hier. Im Vers 18 wird eine 7. ganz entscheidende Waffe erwähnt. Epheser 6,18. Wendet euch, vom Heiligen Geist geleitet, immer und überall mit Bitten und Flehen an Gott. Lasst dabei in eurer Wachsamkeit nicht nach, sondern tretet mit Ausdauer und Beharrlichkeit für alle ein, die zu Gottes heiligen Volk gehören. Wisst ihr, wir hatten Gebetsstunden und es waren nur wenige Kämpfer da. Ja? Und gerade in so einer schweren Zeit, wo wir uns jetzt gerade befinden, oh, wir brauchen Beter. Denn weißt du, wenn wir das Dach hier haben, aber ohne die Verstrebungen hier oben, stürzt das Dach ein. Und du und ich, jeder von uns, ist eine Säule. Aber wenn eine Säule nicht da ist, wie soll das Dach halten? Ja? Darum lasst uns mehr und mehr das gebrauchen, was der Herr uns zur Verfügung gestellt hat. Ja?
Gebet ist die stärkste aggressive geistliche Waffe, die Gott uns gegeben hat. Wir müssen verstehen und lernen, wie man die Waffe am besten einsetzt. Ha? Wisst ihr, ein Wort von Gott und all deine Probleme lösen sich in Luft auf. Ha? Aber wir müssen eins tun. Wir müssen in Einsatz treten. Weißt du, wenn es Krieg ist und du stehst vorne ohne eine Waffe, ohne sie einsetzen zu können, wirst du schnell verlieren. Ha? Und der Feind hat es einfach leicht, dich zu besiegen. Darum lasst uns mehr und mehr die geistlichen Waffen benutzen, um viel, viel mehr das Gebet. Wir vernachlässigen das Gebet sehr und sehr. Mir ist es sehr aufgefallen. Und ich rede auch auf mich selber, dass ich viel zu wenig bete. Ha? Wie gesagt, wisst ihr, ein Wort von Gott und all unsere Probleme lösen sich auf wie der Wind. In Matthäus 14, 28 geht weiter, da sagte Petrus, Herr, wenn du es bist, dann befiehl mir, auf das Wasser zu dir zu kommen. Komm, sagte Jesus, stieg aus dem Boot. Petrus stieg aus dem Boot und ging auf dem Wasser auf Jesus zu. Doch als er merkte, wie heftig der Sturm war, fürchtete er sich und begann zu sinken. Herr, schrie er, rette mich. Sofort streckte Jesus seine Hand aus und hielt ihn fest. Du Kleingläubiger, sagte er, warum zweifelst du? Wir beten, aber im Hinterkopf passiert eh nichts. Wir denken oftmals, Gott hört dich nicht. Wisst ihr, Jesus hört deine Gebete. Und die Frage ist, wie betest du? Betest du mit dem Herzen oder betest du als Pflichtgefühl? Wisst ihr, Jesus ist kein Gefühl. Jesus ist Liebe. Denn er hat bezahlt am Kreuz mit seiner Liebe. Nicht die Nägel haben Jesus am Kreuz gehalten, sondern die Liebe. Die Liebe zu dir und mir hat ihn ans Kreuz gehalten. Darum sollten wir unsere Waffen, die uns Gott geschenkt hat, nutzen und uns daran erinnern, dass Jesus nur ein Gebet von uns entfernt ist. Ja? Denn das, was bei den Menschen unmöglich ist, ist bei Gott möglich. Und wenn wir 10 Verse von den Matthäus 14, 28 mal zurückgehen, wisst ihr, Jesus tat das Unmögliche möglich. Und sie hatten eigentlich, wenn du so bedenkst, Angst vor ein bisschen Sturm. Sie waren Fischer. Sie waren gewohnt, auf das Wasser zu sein. Sie waren gewohnt, sie haben das Wasser gekannt. Aber doch hatten sie Angst. Und wisst ihr, Jesus hat eins, was eigentlich unmöglich war, möglich gemacht. Wir lesen mal Matthäus 14, 19 bis 21. Nachdem er angeordnet hatte, die Leute sollten sich in Gras legen, nahm er die 5 Brote und 2 Fische, blickte zum Himmel auf und dankte Gott dafür. Dann brach er die Brote in Stücke, gab sie den Jüngern und die Jünger verteilten sie an die Menge. Und alle aßen und wurden satt. Am Schluss sammelte man auf, was übrig geblieben war. 12 Körbe voll. Etwa 5000 Männer hatten an der Mahlzeit teilgenommen. Ohne Kinder und Frau mitgerechnet. 5 Brote, 2 Fische. 5000 ohne Frau und Kinder. Was ist dagegen der Wind? Was ist dagegen der Wind?
Und so auch wir, weil wir kleingläubig sind. Lasst uns mehr und mehr mit der Kraft Gottes für unsere Menschen eintreten. Bete mehr. Wisst ihr, Bruder Standa ist ein Beter. Wir wissen, er ist ein Beter. Und er betet ziemlich oft. Und im Gebet ist er eigentlich für mich immer ein Vorbild. Ja? Ich bete mal 10 Minuten, 15. Der kann 2 Stunden beten. Und das macht ihm nichts aus. Preis den Herrn dafür. Weil er erkannt hat, dass es wichtig ist. Und so sollten wir es uns eigentlich zum Ziel nehmen, mehrmals am Tag zu beten. Denn wir brauchen es. Wenn wir in der Apostelgeschichte gucken, in Apostelgeschichte 9, 14 bis 41 steht geschrieben, doch Petrus schickte alle aus dem Zimmer. Als er alleine war, kniete er nieder, betete. Dann wandte er sich zu den Toten und sagte, Tabitha, steh auf. Tabitha öffnete die Augen, sah Petrus an und setzte sich auf. Und Petrus fasste sie bei der Hand, half ihr auf die Füße. Danach rief er die Witwen und die anderen Gläubigen herein, damit sie die wieder zum Leben erweckte Tabitha sahen. Frage an dich. Hast du denselben Gott? Hast du denselben Geist? Was hindert uns daran, solche Werke zu tun? Ha? Jesus ist nur ein Gebet entfernt. Die Kraft ist dieselbe. Wir haben denselben Gott. Wir konnten sehen, ein Wunder ist hier, Manuel ist hier und es geht ihm gut. Wir haben erst ganz anders gedacht. Aber die Gebete der Heiligen kamen an. Und dann weißt du, dass jedes Gebet, es kommt auf jedes Gebet an, das wir tun. Darum lasst uns nicht müde werden. Denn wie gesagt, der Sturm, der ist immer noch da. Wir sind mittendrin. Wir sehen und wir hören. Jeden Tag hörst du was Neues. Aber wir können eines tun. Wir können mit unseren Gebeten die Hand Gottes bewegen. Bis hierhin das Wort. Bruder Muni, kommst du hoch? Wir wollen noch zum Abschluss beten. Danke dir, Gott Vater Israels, Herr Baum. Danke, Herr, für dein Wort. Herr, die gehören dir, der Gott Vater Israels, die Vergebung. Bless du, Herr Jesus, Herr, Mari Denkensweise, Herr. Mari Herzenshaltung, Herr. Ich fasse Jesus, Herr, mit Bitten und Flehen, Jesus, Herr, a tutti. Jesus, du bist der Weg, du bist die Wahrheit, du bist das Leben, Jesus, Herr. Danke, Herr, für Kova, Herr, für die Nahanas, Jesus, Herr, für die Geist und die Herr. In Jesu Namen.